Zusammensportlich erfolgreich. Das Motto des BTTC Grün-Weiß ist Programm beim Sommerfest des Tennisvereins im Süden Berlins. Los geht's natürlich sportlich mit dem Herrenfinale der Vereinsmeisterschaft zwischen Sebastian Schnee und Vincent Wohlgemuth. Und die Zuschauer bekommen einiges geboten. Nachdem beide Spieler jeweils einen Satz für sich verbuchen konnten, hat Wohlgemuth beim Stand von 5:4 und 0:40 plötzlich drei Matchbälle. Maximaler Druck für den aufschlagenden Schnee. Vincent Wohlgemuth heißt der neue Vereinsmeister des BTTC Grün-Weiß. Seit ich klein bin, habe ich immer davon so quasi geträumt, mal an die Tafel zu kommen. Drin im Clubhaus haben wir so eine Tafel, wo jeder quasi verewigt wird, der mal gewinnt. Und ja, jetzt habe ich es halt geschafft. War ein enges Match, aber sehr schön auf jeden Fall. Erfolgreich, der nächste Programmpunkt aus dem Grün-Weiß-Motto ist den Triumphen der BTTC-Spieler gewidmet. Allen voran denen der 13-jährigen Maria Bredalo. Die Clubmeisterin der letzten beiden Jahre konnte sich seit 2017 um ganze 9 Leistungsklassen verbessern und ist damit die Nachwuchshoffnung des Vereins. Stolz ist man bei Grün-Weiß auch auf die ersten Herren, denen der Aufstieg in Berlins höchste Spielklasse, der Meisterschaftsklasse, gelang. Und auch sonst ist Clubpräsident Kai Döring mit der abgelaufenen Saison vollauf zufrieden. Wir blicken auf einen wunderschönen Sommer zurück. Wir konnten alle unsere Spiele durchführen, ohne dass es große Regenausfälle gegeben hat. Wie man sieht, das Wetter ist toll. Die Veranstaltung ist super toll besucht hier. Man feiert sich dann eben mal ein bisschen selber und das haben wir uns dann eben auch verdient, denke ich. Zusammen, so geht es dann bei schönstem Sommerwetter in den geselligen Teil des Abends. Bei Paella, Tapas und lateinamerikanischen Klängen werden die Höhen und Tiefen der vergangenen Saison noch einmal ausführlich diskutiert. Und so manch eine nutzt bereits die Tanzfläche, um für die kommende Wintersaison den richtigen Hüftschwung zu trainieren.